San Giovanni, brauner, US-international gezogener Hengst des Jahrgangs 2014, vom Staccato Gold, Calato, Landgraf 1, Konstant. Formschöner Spring-Nachwuchshengst mit klarer Leistungsaussage. Aus dem kraftvollen Rücken, bei plastischer Bemuskelung, langen Linien und viel Rahmen, entwickelte er mit viel Abdruck eine faszinierende Springkurve. Immer ist der Widerriss der höchste Punkt, bei blitzsauberer Beintechnik und grenzenlos erscheinendem Vermögen. Dies untermauerte er bereits 2016 mit der Maximalbenotung in seinem Körprotokoll anlässlich der Hengsttage in Vechta für Manier und Vermögen beim Freispringen. 2017 absolvierte er einen auffallenden 14-Tage-Test mit starker Konkurrenz und erreichte im Freispringen die Traumnote 9,50. Mit der springbetonten Gesamtnote von 8,93 beendete er die Prüfung als einer der Besten seines Jahrgangs. Hier sehen wir ihn im Sporttest in Münster-Handorf mit Philipp Bölle. Die Mutter Harkat Lane war selbst im Springsport erfolgreich und lieferte mehrere erfolgreiche Sportpferde. Der Muttervater Carlato gilt als einer der besten Söhne des prägenden Kapitol 1 in der Holsteiner Zucht. Er wurde selbst durch Herbert Blöcker über die Bundeschampionate im Springsport gefördert und bis zur schweren Klasse erfolgreich geritten. Mit der Juniorenreiterin Jennifer Voch-Pedersen hat er die nordischen und dänischen Meisterschaften sowie Nationenpreise mit der dänischen Mannschaft gewonnen. Klausen mit Holger Wulschner, Graziana mit Toni Hassmann, Köster mit Christian Allmann und Calistro mit Janne-Friederike Meyer-Zimmermann waren seine bekanntesten Nachkommen im Springsport. Die Großmutter Uganda ging unter Paul Estermann international im Springsport und lieferte zehn sporterfolgreiche Nachkommen, von denen Candy Bay mit Walter Luther und Koreaner mit Philipp Müller bzw. Michelle Wilkemeyer internationale Esserfolge erzielten. Über den Jahrhundertvererber Landgraf I, der die weltweite Springpferdezucht in den 80er Jahren maßgeblich beeinflusst hat und den selbst mit Dr. Michael Rüping und Hans-Günter Winkler international erfolgreichen Fuchshengst konstant, ist die Leistungskomponente auch in den hinteren Generationen vortrefflich abgesichert. Besonders auffallend ist die Anpaarung über Staccato Gold mit Holsteiner Mutterstimmen, die immer wieder moderne Sportpferde hervorbringen. San Giovanni von Staccato Gold, Calato, Landgraf I, Konstant Winkler